Hey zusammen und willkommen zu einer neuen Runde Battlefield 3 mit dem Jonas. Hallo? Genau. Ja. Weil wir die letzte, oder beziehungsweise ich die letzte so gefailt habe, ich noch unbedingt eine wollte dranhängen, weil sonst kann ich nicht in Ruhe schlafen, ohne meine Honigmilch. Und darum müssen wir jetzt hier noch eine gute Runde reissen. Ja, das ist nicht lustig gewesen. Aber es war ein Versuch wert gewesen. LOL. Ah, wieder nur Hilfe bei Kill ist ja toll. Hilfe bei Kill. Ey, willst du mich verarschen, man? Ah, dann kommt einer mit der Shotgun von Kill klauen. Das ist immer schön. Fuck. Dann kann ich nicht mal mehr wiederbeleben. Look, 220 Punkte und 0 Kills. Das ist ja wieder nicht ärgerlich, zum Glück. It's all about the score, score, score. It's all about the score, score, score. Fuck. Wie hat mich jetzt da so schnell gefetzt? Lol, bis hat eines 15-0 flawless. Flawless, flawless, flawless. Fluffless, fluffless, fluff. Willst du mich verarschen? Drei Leute an einer Stelle in einem 0:2. Wenn wir jetzt können reanimieren. Wo? Wo? Un poquito, okay, hör auf singen. Oh shit. Ah. Mich verarschen. Weißt du noch, wo da der Rem mit seiner Knarre ist und Noscher gekommen? Mit seinem Aimbot. Bist du denn noch da gewesen? Ja. Einfach los, Gun only. Aha, nein, Gun only. Nicht mehr, das ist im Fuck, ich öffnen. Ist klar, noch 1% hat er, ja. Kannst du mich auch reviven? Oder so? Nein, du bist, glaub ich, nicht in der Nähe. Der halt. Wo bist du da? Warte, warte. Nein, ich bin schon lange wieder Nein, respawn. jetzt bin ich- Ja, ist klar. Spawn-System, merci. Ich liebe dich. Mann, jetzt kann der wirklich nicht schlafen, wenn das so weitergeht. Also, das hat jetzt ausgesehen, wie wenn ich ihn gekillt hätte, aber leider nein. Du musst ein bisschen defensiv spielen. Achtung, es kommt einer. Ja. Now it's too late! To apologize. Apologize. Mann! It's too late to Bolognese. Mann, was läuft denn im Spawn-System heute? Jetzt ernsthaft. Ich kann im Fall momentan. Lol, jetzt sind da drei Gegner auf einem Haufen zu mit drin. Wieso habe ich den gerade? Und du bist noch vor mir. Boah, ja, erst grad im Waffenzeugs habe ich probiert, mit der MTAR etwas zu reissen. Da, weißt du, wo ich mit allen verschiedenen Waffen ein bisschen rumforste. Und es ist einfach nicht gegangen. Too late to apologize. Jetzt laufen wir zum Lied Lol. nach im Fall. Schon? Finde ich toll. Man wird einfach nie revived in diesem behinderten Game. Du mir. Also, das Game ist eigentlich nicht behindert, vielleicht bin ich es, aber trotzdem. Wir brauchen ja Sündenbock. Aber ich reiss im Fall vorher. Vorher bin ich ja erst gewesen, weil Yes, ich hilft bei Kill 93, ist ja geil. Ah, ma, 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 ma. Mama! Genau. Hilfe bei Kill 30! Oh Mann! Ich bin die ganze Zeit am Spawnen und bekomme Schaden. Ich muss jetzt einfach ein bisschen rummesseln. Ha! Hier, friss mein Messer. Hilfe bei Kill Da, jetzt wird besser. Muss ich auch die UMP vornehmen? Nein. Merci. Mann, glaubst nicht, Mann. Der liegt der dort noch im. Ja. Kannst du nicht? Nein, ich bin leider nicht. Ich bin leider nicht Medizin. Bist du Medizin? Ja, ich bin Medizin. Ich bin Aspirin. Aber ich bin einfach- Oh, aber irgendwie dünkt mir es momentan, es gibt voll Spawns fail. Spawns fail. Spawn Dünkt mir auch. Und ich sowieso, ich Und bin es sind sowieso. eigentlich ja nur 24. Ja, eben, das ist das Komische. Mann. Und bei 64 Mal kommt das ja noch häufig vor, aber irgendwie jetzt gerade verwundert es mich schon ein bisschen. Lol, was schon mehr? Du lebst ja noch. Jetzt ist der fertig. Jetzt nicht mehr. Aufpassen, ich werde. Jetzt haben wir schon wieder verloren. Warum verwünschen wir immer Scheiß-Team? Vielleicht sind wir der Grund für die Scheiß-Team. Ne, aber vorher haben wir doch gewonnen, oder Haben wir nicht? vorher gewonnen? Ja, aber ich habe Scheiße gespielt. Der tröstet mich das nicht. Oh Mann, Hurensohn. Also, nicht Hurensohn, sondern Nein. Hure Bin ich negativ. Pause Sohn. Ich bin auch negativ. Machen wir noch eine Runde. Jetzt bin ich noch vor dir, Mann. Oh, das finde ich jetzt nicht so nett. Oh. Was, bist du um einen Punkt vor mir? Warte schnell. Nein, doch Nee. nicht. Um Ja, ganze 8, ich kann nicht zählen. Ich sind einfach. Tschüss zusammen. Ciao. Ciao.